Die Welt besteht nicht nur aus Sonnenschein und Regenbogen. Sie ist oft ein gemeiner und hässlicher Ort und es ist mir egal, wie stark du bist. Sie wird dich in die Knie zwingen und dich zermalmen, wenn du es zulässt. Du und ich, und auch sonst keiner, kann so hart zuschlagen wie das Leben. Aber der Punkt ist nicht der, wie hart einer zuschlagen kann. Es zählt bloß, wie viele Schläge er einschlecken kann und ob er trotzdem weitermacht. Wie viel man einschlecken kann und trotzdem weitermacht. Nur so gewinnt man. Wenn du weißt, was du wert bist, dann geh hin und hol es dir. Aber nur wenn du bereit bist, die Schläge einzustecken. Aber zeig nicht mit dem Finger auf andere und sag, du bist nicht da, wo du hin wolltest, wegen ihm oder wegen ihr oder sonst jemandem. Schwächlinge tun das und das bist du nicht. Du bist besser. I'm up before the sunrise, first to hit the block. Little bad motherfucker with a pocket full of rocks. Learn to throw them thags, get them a skinny little ass kick. Niggas laugh, till the first motherfucker got blasted. I put the nigga in his casket, and now he covering the basket plastic. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020